Hallo und herzlich willkommen im Herbst, muss man schon fast sagen. Ich war jetzt gerade ein paar Wochen unterwegs zur Arbeit und war jetzt nicht hier. Und kaum versieht man sich, sind die Blätter schon gelb, liegen schon am Boden teilweise und die Herbstwinde beginnen zu wehen. Es geht relativ schnell hier im Norden, der Übergang. Ich habe einen Freund, der wohnt ziemlich weit oben in Schweden, weit im Norden. Und der sagt, dort hast du im Prinzip 2 Jahreszeiten, Winter und Sommer. Und der Übergang ist dort nur wenige Wochen überhaupt. Hier ist ein bisschen mehr, aber verwundert mich doch, dass jetzt schon der Herbst da ist. Ich habe wieder einiges an Bauholz dabei, weil ich gern endlich ein paar wichtige Dinge bauen würde. Zum Beispiel Treppen hier, aber auch etwas fürs Zelt innen. Eine spannende Frage ist ja auch, wie es denn den Tomaten überhaupt geht. Da kann man mal Nachschau halten. Also es sind hier schon Tomaten drauf. Durchaus auch größer, auch auf der anderen Pflanze. Da hinten gibt es ein paar kleine da unten. Man sieht ja auch sehr gut, die Pflanze hat da einige sehr vertrocknete Blätter. Ich vermute, dass das ist, weil da dieses eine Glas heraus ist und dass da der Regen durchgekommen ist und deswegen die Blätter da so ausschauen. Die andere Pflanze schaut sehr gut aus, auch feucht, also die bekommen wirklich genügend Wasser. Es ist nur so ein bisschen die Frage, ob es nicht schon ein bisschen zu spät im Jahr ist, ob die Nächte schon zu kalt sind, als dass die noch reif werden würden. Ich habe aber auch gehört, man kann, wenn man Tomaten grün erntet, sie einfach zu Hause in der Schüssel auf die Fensterbank stellen und die reifen noch nach. Also vielleicht wäre das eine Idee. Oder ich nehme sie zu mir in den Garten, ins Gewächshaus, damit sie dann noch ein bisschen mehr Wärme in der Nacht auch haben. Genau, weil da jetzt noch ein ganzes Gewächshaus zubauen, ist ein bisschen zu viel. Für dieses Jahr zumindest. Im nächsten Jahr muss ich früher dran sein. So, ich würde mir gerne ein Regal bauen, damit ich da ein bisschen Ordnung in das Zelt bekomme. So für die Dinge, die man so permanent im Zelt hat, wie zum Beispiel den Akkuschrauber, den man hat, damit man sich Regale bauen kann, um den Akkuschrauber dann auf das Regal zu legen. Und auch andere Dinge natürlich. So, auch dieser Akku sollte geladen sein, nachdem mir das Solarpanel weiterhin fleißig Strom liefert. Ich habe weder Bleistift noch Maßband dabei. Von dem her wird es interessant, aber braucht es nicht unbedingt, um auf gleiche Längen zu kommen. So. So. Das Tolle ist, wenn man keinen 90-Grad-Winkel hier hat, kann man auch nicht mal nachmessen, wie schief es tatsächlich geworden ist. Aber es ist egal, es sieht niemand, außer ich selbst. So, die große Frage, wie gleich hoch sind sie alle? Oh ja, das ist gar nicht so schlecht. Das ist ziemlich gut. Ja, schön. So, und nun schrauben wir mit welchen Schrauben? Wie lang sind die? Ja, die sind fast zu kurz. Nehmen wir diese.
ja. Ich hätte noch überlegen, ob man noch Diagonalen einbaut. Aber man muss ja nicht drauf herumtanzen. Als Regal reicht's. Wunderbar. Ich wollte es eigentlich in das Eck stellen, aber da ist zu wenig Platz zum Ofen hin. Darum werde ich das einfach hier hin bauen. Dann kann ich es kombinieren, dass die Solarladesachen auch vielleicht drauf passen. Mit ein bisschen ein Abstand zum Eingang, dass die Stange rausgeht. Dann kann man hier den Akkuschrauber, den wir nicht mehr brauchen, hingeben. Dann ist der Schraubenfahrer im Zelt noch ein bisschen aufgefüllt. Ist immer gut, wenn man ein paar so Kleinigkeiten verfügbar hat, um sich spontan was zu bauen oder zu reparieren. Das finde ich überhaupt so einen interessanten Gedanken auch, diese Selbstständigkeit in diesem Sinn, dass man sich zu helfen weiß, dass ich mal etwas bauen kann, wenn ich was brauche, oder ich kann was reparieren, wenn was nicht funktioniert. Und wenn man jetzt, ich meine, ich lebe jetzt nicht mehr so, aber wenn man ein Leben führt, das sehr nahe an den Grundbedürfnissen ist oder halt sehr einfach gestrickt, dann kann man sich vieles auch selbst machen. Ich könnte mir jetzt keinen Computer bauen, zum Beispiel, also die Einzelteile kann ich nicht fabrizieren, aber ich kann Holz irgendwo herbekommen, eben wie da jetzt von alten Baustellen. Man kann es auch entsorgen, aber man kann sich auch etwas Sinnvolles draus bauen, wenn man zufrieden ist damit, wenn es nicht hochglanzpoliert sein muss, wenn das von der Funktionalität her ausreicht. Und das finde ich so spannend, wenn man eben Zeit in der Natur verbringt, dann wird es viel präsenter, weil einfach das Leben viel einfacher ist. Heißt jetzt nicht, dass man immer so leben muss, aber einfach das mal zu spüren, was man eben eigentlich wirklich braucht. Und das ist wirklich nicht viel. Schrauben halt, ein Akkuschrauber. Und Strom, da beginnt es dann schon wieder. Okay, das Leben ist doch komplexer als irgendwelche idealisierten Einsiedlergeschichten. Ich finde gerade Dinge, die ich zu Hause vermisse. Dieses Seil habe ich schon seit langem gesucht. Das gehört zu meinem Kanu. Ich werde es, glaube ich, hier lassen. Oh, da ist Wasser im Zelt. Da hinter dem Ofen ist es nass. Da hat es wahrscheinlich. Ah ja, das Problem ist, dass durch diesen Schutz da das Wasser von außen wahrscheinlich bei den letzten Stürmen reingedrückt hat, weil das schräg ist. Das kann man, glaube ich, richten, wenn man das außen weiter nach unten gibt. Probieren wir das. Ja, das hier ist zu hoch und da, wenn es da stark raufregnet oder seitlich reinregnet, dann rinnt das Wasser, das daher kommt, nach innen rein. Man kann aber dann diese Unterstützung einfach weiter runtergeben und dann sollte das Wasser da nicht mehr reinfließen. Das sind so die Dinge, wenn man das Zelt lange an einem Ort stehen hat, vielleicht nicht immer da ist, so wie ich jetzt die letzten Wochen weg war, dann merkt man so Sachen nicht. Oh, hier ist ein Mitbewohner, der sich an dem Vorzelt erfreut. Ja, mal können wir den hier einfangen mit der Kamera, meine ich. Ja. Ein Weberknecht. Schon unglaublich, wie lang einfach die Beine sind im Vergleich zum Körper. Oh, ein Käfer. Da sitzt ein Käfer in der Sonne.
Schauen wir mal, filmen wir erst einmal mit dem Objektiv auf normaler Größe. Ja, bleib ruhig sitzen. Ich tue dir nichts. Ich filme dich nur. Ich komme ihm halt sehr nahe da. Das wird ihn vermutlich ein bisschen... Da ist er. Hallo? Also gerade Käfer sind ja so, oder überhaupt die ganzen Insekten, die sind ja so unglaublich, es gibt so unglaublich viele. Wahnsinn, da sieht man jedes Haar. Und bleib noch mal sitzen. Es kommt jetzt sehr viel Streulicht rein bei der Seite vom Objektiv. Darum sieht das Bild so ein bisschen sehr nostalgisch weich aus. So, jetzt habe ich ihn verloren. Wo ist er? Ja, er vergräbt sich da unten. Oh, aber was haben wir hier? Hier haben wir ein Stillleben, das sich nicht bewegen wird. Es ist weder Tier noch Pflanze. Es ist ein Pilz. Ich habe mal gehört, Pilze sind weder Tiere noch Pflanzen, sondern irgendwas anderes. Und das, was auf dem Pilz drauf ist, sind Sägespäne von vorhin. Da sieht man noch den Stängel, der äußerst lang ist. Oh, der ist sogar gedreht. Das sehe ich das ist mir mit freiem Auge nicht mal aufgefallen. Das ist ein gedrehter Stängel. Sehr spannend. Und was mir hier erst beim Schnitt aufgefallen ist, dass links unten im Bild sich der Käfer aus dem Staub macht. Oh, ich sehe hier noch was Spannendes. Da auf einem Blatt hier ist mir ein roter Punkt aufgefallen. Ist gar nicht so leicht auszumachen. Es könnte auch fast das Rot des Herbstblattes sein. Aber es ist hier, an der Spitze von dem Blatt, dieser rote Fleck. Das ist der Rücken einer Spinne. Und ich glaube, die hat da drunter ein Nest gebaut und die Eier dort abgelegt. Also das Blatt hat sich so eingebogen. Und da innen, wenn man von der Seite noch reinschaut, dann sieht man so Spinnengespinst, wie man das nennt. Und sie hängt außen so dran und umklammert das Ganze. Also vielleicht ist das ihr Nachwuchs da. Ich finde den Herbst eigentlich eine sehr schöne Jahreszeit, muss ich sagen. Auch, dass es kühler wird. Ich bin ein Freund von kühlerem Klima. Das war auch einer der Gründe, warum es mich in den Norden gezogen hat. Weil mir die Sommer in Österreich oder grundsätzlich in Mitteleuropa einfach zu heiß waren. Wenn es so über 30 Grad hat für viele Tage. Das ist nicht so meins. Da bin ich lieber hier mit so 25 Grad. Das ist ganz okay. Es kann auch wärmer sein, natürlich mal, aber so tendenziell. Aber vor allem dann, wenn es eben im Herbst und zum Winter hingeht und auch wirklich kalt wird, da bekomme ich erst wirklich viel Energie, merke ich. Ja, ich glaube, mit diesen Gedanken verabschiede ich mich für diese Woche und bedanke mich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Und ich wünsche viel Zeit in der Natur.